Wieder und wollten ja zu dem Dings da hoch. Muss bei hier lang. Und ja, da lang. Da lang müssen wir. Da lang. Da lang. Da lang. Ja. Oh. Ah, ne, ist ein Kirchen. So, dann laufen wir weiter. Ich nach oben, so wie es aussieht. Hilfe kann ich aber gebrauchen. Weil ich aber gucken, wie ich da hochkomme. Ja. Die haben wieder Schiss. Die haben Reh. Okay. Feiglinge. Ich hoffe, dass ich richtig gehe. Was ich auch jetzt mal entdecke. Warte mal. Wenn die eine Hand gibt. Ich frage, wo die ist. Wenn ich oben ist. Ich hoffe, dass ich richtig gehe. Oh, okay. Nee, nur nehmen. Was ist da oben? Wie komme ich denn da hoch? Muss ich aber gucken. Wie komme ich denn da hoch? Neues Gebiet ist das hier, oder? Hoffen wir mal, dass ich da hochkomme. Okay. Okay. Ah, Mammut. Aber das ist kein junger Mammut. Das sind alte Mammuts. Oder nicht? Oh nö. Moment. Hallo? Ich wollte jetzt kein Mammut. Jetzt ist auch mein Tiger noch tot. Ja, toll. Jetzt muss ich gucken, wo ich einen neuen herkriege. Ja, ist mir klar. Ja. Hä? War der nicht tot? Okay. Ich dachte, wäre tot. Ach ja, muss ja wieder da hoch.
kann ich einen Bär zähmen. Das wäre jetzt nicht noch schlecht. Geh mal weg. Ich will noch einen Bär zähmen. Das ist ein Wildschwein oder was? Ach, das ist gar kein Bär. Das wäre ein Bär. Aua! Höhlenlöwen gezähmt. Also, ja, okay. Ich muss dahin. Ach ja. Hier auf dem Pony. Die ganze Zeit Glück gehabt, nicht gestorben. Ach ja. Und dann auf einmal sowas hier. Aber jetzt weiß ich wo wenigstens wo Mammuts sind. Nicht hochkommen. Genau. So. Und schon wieder hinkommen. Da ist eine Hand. Okay. So, was ist mir denn hier? Ach, ich bin noch ein ganzes Stück weg. Oh, das ist doch ein ganzes Stück, was ich da laufen muss. Da lang komme ich jedenfalls nicht. Ach ja. Diesmal kriegen wir das hin. Ist er in der Nähe? Ja. Er ist in der Nähe. Ja, schon geschafft. Zwei neue dazu bekommen, mal gut. Direkt immer eine Fähigkeit dazu. Ja, auch komisch. Ja, Schnee habe ich langsam. Kommt man hier hoch? Nee. Ja. Ich komme so langsam näher. Das ist ein Tempel? Oder was ist das da? Tot.
ganze Stück. Nun ist die Frage, wie komme ich jetzt da hoch? Ja, hier sind die Mammuts, die ich mitgekriegt habe. Also sieht man nicht. Ja, wir müssen erstmal dahin. Muss jetzt auch irgendwie erstmal hochkommen da. Geht doch. Wir müssen vorsichtiger sein hier. So ein Äffchen. Okay. Ach, da lang geht's. Gut. Komm ich bestimmt jetzt auch da oben zum Dorf. Wie kam der denn jetzt hier hoch? Okay. Wo bin ich hier gelandet? Komm ich jetzt hier hoch? Bisschen mit Umständen, aber irgendwie klappt das hier schon. 60 Meter. Ist das doch hier ganz in der Nähe. Töte alle Gegner. Aber ich bin doch noch nicht mal da. Ich sehe hier noch nicht mal Gegner. Ach da. Wo denn? Geht doch. Hab's gefunden. Ja. Kannst wieder ausmachen. So. Jetzt können wir erstmal gucken. Aber das Gebiet dann rot. Da ist auch noch eins. Ich muss dann glaube ich, hier runter. Und da hoch. Ja, dann gehen wir erstmal hier hin. Und dann... Hallo? Gehen wir jetzt das dahin und dann... weiter. So weit ist das gar nicht. Was sind sich denn hier kloppen? Und bam, voll auf die Nase. So, muss da runter. Okay, so. Jetzt ist es nicht mehr so weit. Da unten. Was haben wir denn da?
klar. Aber ich muss da runter. So geht's auch. Da haben wir es doch. Weit entfernt war das jetzt so gar nicht. Töte alle Gegner. Ja, machen wir gerne. Oh. Da, mein. Komm hier. Nur eine. Geht doch. Aber besiegt alle. Nee. Da brennt alles. Da kommen neue. Denn. Da. Ist oben. Komm her, hast noch ein Leckerli. Und kein Fleisch. Haben wir geschafft. Geht ja. Perfekt. Nee, weiß ich nicht. Was? Ah. Okay. Ich will keine Keule wieder haben. Ich könnte Fleisch gebrauchen. Ich habe ja 21 Stück, dann geht das. Komm her, Hühnchen. Hühnchen. Ich will auch Hühnchen. Hier, komm her. Nee. Uhara. Ja. Wieder gesund. Nicht mal am besten. Restlich noch mit hier. Was haben wir hier noch? Voll. Kann man immer gebrauchen. Das auch. Auch lieber mit.
noch irgendwas, was wir hier haben? Nö. Mit Voll. Mit alles mit, was wir nehmen können. Ja. Alles gut gebraucht. Ja. So, da ist ein Dreieck. Was ist denn das da? Das Dreieck hier. Was kann das hier unten sein? Nehmen wir mal. Gucken wir uns das mal an. Eine Höhle oder was? Okay. Wo ist das Dreieck? Hm. Gucken wir uns einfach mal an. Aber das sehen wir uns in der nächsten Folge an. Bis dann. Ciao.